Mein Name ist Stefan Heusinger. Ich bin bei der DKE zuständig für den Bereich Innovation, also alles, was irgendwo mit neuen Ideen zu tun hat. Mein Name ist Gilles Bülow. Ich bin Projektmanager für Digitalisierung in der DKE im VDE und habe hier mit vielen IT-Themen und Digitalisierungsthemen rund um die Normung zu tun. Die Digitalisierung auf der einen Seite, ja, Digitalisierung ist ja in aller Munde in den letzten Jahren, Jahrzehnten kann man schon sagen. Und letztendlich bedeutet diese Digitalisierung aber auch für die Normung die Herausforderung, dass die Norm nicht mehr als Papierdokument im Schrank steht oder als PDF-Dokument, was ja nur eine Verlängerung einer Papierversion wäre, sondern dass die Normung sich komplett neu erfinden muss, indem die ganzen Inhalte digital angeboten werden. Das heißt also bis hinunter zu einzelnen Anforderungen soll eine Norm so aufbereitet sein, dass sie von jedermann genau so genutzt werden kann in den eigenen Engineering-Lösungen in der Firma, um die neuen Produkte zu designen. Also das Projekt HarbSafe und da geht es um Terminologien. Terminologie ist notwendig in der Gremienarbeit und hier geht es darum, einheitliche Begriffe zu benutzen. Und HarbSafe harmonisiert diese Terminologien. Das heißt, dass die Begriffe über die Normung und ihre Fachgebiete hinweg widerspruchslos sind. Einmal diese Bedeutungsspektren herauszuarbeiten. Das heißt, klar gibt es Homonyme, die verschiedene Bedeutungen haben können, das aufzuzeigen, aber dann auch die Redundanzen zu minimieren und dann quasi diese Vereinheitlichung zu schaffen. Ja, aktuell sind so Begriffsdatenbanken eher unstrukturierte Definitionssammlungen. Das, was ein Benutzer dann von HarbSafe hat, wird eine Webanwendung sein, die filterbar ist nach Fachgebieten und Komitees. Und die Homonyme werden dann innerhalb ihrer Bedeutungsspektren aufgezeigt. Und so kann halt die Anwendung den Normersteller bei der Arbeit mit Begriffen einfach behilflich sein. Die Anwendung liefert dem Normungsexperten eine Hilfestellung, um genau die richtigen Bedeutungen für seine Begriffen zu sehen und diesen dann auch einheitlich zu benutzen. Und was die Anwendung noch schafft, ist ein Feedback in die Terminologie. Das heißt, sind die Begriffe genauso definiert, wie es die Style Guides, also die Normung selber vorschreibt. Ziel ist es nämlich dann auch von HarbSafe, genau die Normungsexperten so zu sensibilisieren, dass sie selber die Begriffe qualifiziert harmonisieren bei der Erstellung. Innosoft spielt eine sehr prominente Rolle. Alles, was so im Hintergrund geschieht, die Theorie, die Prozesse, die Datenverarbeitung, werden von Innosoft schließlich und endlich in einer Webanwendung dargestellt. Also Innosoft ist quasi Konsument einer Schnittstelle, die von der DKE bereitgestellt wird, um die Normbegriffe dann in die Verarbeitungspipeline des HarbSafe-Projekts zu bringen. Und diese Daten bringt dann Innosoft in eine für den Normungsexperten aufbereitete Darstellung. Innosoft und DKE sind langjährige Partner. Also in verschiedenen diversen Projekten haben wir schon zusammengearbeitet. Beispielsweise im Industrie 4.0-Umfeld haben wir mal zusammen einen digitalen Zwilling erstellt, um vor einer Produktion zum Beispiel die Engineering-Anforderungen an ein System zu klären. Das ist tatsächlich so ein bisschen in die Glaskugel gucken, aber letztendlich einen bestimmten Pfad haben wir natürlich, den wir uns vorstellen. Also letztendlich die Norm soll in Zukunft XML-basiert sein. Die ganzen Inhalte werden dann so aufbereitet sein, dass Anforderungen klarer definiert werden können, von Maschinen auch verarbeitet werden können und daraus dann eben die ganzen Engineering-Systeme auch ein Stück weit intelligenter werden können.